Dialekt in der Schweiz, es wird immer schlimmer. Also ich liebe wirklich eigentlich jeden Dialekt, wirklich. Es gibt keinen Dialekt aus in der Schweiz, wo ich irgendwie würde sagen, nein, danke. Aber heute am Nachmittag laufen zwei Leute vor mir am HB durch, reden irgend. Ich konnte den Dialekt nicht können entziffern. Erstens habe ich es nicht verstanden, zweitens, what the fuck? Ich weiß nicht, ob es Walliser Deutsch war oder irgendwie so fast schon im französischen Bereich, oder? Ich habe meinen Kopf müssen anstrengen, dass mein Kopf nicht explodiert, während ich zuhöre. Es ist erstens so schnell gegangen wie keine Ahnung was. Ich meine, ich finde es ganz angenehm, wenn ich einem Berner zuhöre. Das ist meistens immer so ein bisschen au, wow und ein bisschen langsamer. Würde mich mal hure interessieren, welcher Dialekt ist für euch der schönste Dialekt in der Schweiz? Ah, ich weiss, jetzt redet der Zürcher da wieder irgendwie über Dialekt und jetzt kommen alle anderen und sagen, ah, okay, ich bin ehrlich, der Bündner Dialekt, das ist einfach, das ist ein geiler Dialekt. Und dann würde ich schon mal ziemlich schnell sagen, dass Zürich kommt, ja. Ja, und an alle Walliser da draussen, weil ich habe schon ein paar Textnachrichten bekommen. Es tut mir leid, falls ihr die Antwort ein bisschen später bekommt. Ich bin ein bisschen länger dran, eure Nachrichten zu entziffern. Alter, wir können meinen, in der Schweiz laufst du 5 Kilometer. Ist zwar immer noch in der Schweiz, aber hast keine Ahnung, was die Leute reden von dir. Ich hoffe, jetzt hat da nicht irgendwie Drama ausgelöst, weil er der schönste Dialekt ist da. Nochmal zur Absicherung, ich finde alle schön, okay? Ich finde wirklich alle schön. Ja gut, muss ich ehrlich sein, im französischen Bereich habe ich keine Ahnung, was die für Dialekte sind, deswegen. Ja gut, die kommen eher am Schluss, aber trotzdem.